Also, sag Begrüßung. Jetzt. Was? Sag Begrüßung. Jetzt. Soll ich selber? Steuermann, Hallo miteinander. Bitte. Motivation 3000 hoch 10. Jetzt ist wenigstens mal eine neue Map. Was ist das? Die Santorini? Was wollen wir da machen? Shit! Ah, P90, okay. 20 Stück. Wir machen jetzt die zweite Mission. Und das ist bei euch anderer Tag, bei uns ist es 2 Minuten nachher. Aber was ich bei diesen Maps muss sagen, siehst du schon die ganze Map oben gesehen, auf deiner Minimap. Pipapo, ja. Die sind alle hure verwinkelt und eng und. Also ich finde die neue Maps finde ich nicht geil. Ja, ich habe noch gar keine probiert. Also ich spiele sie jetzt gerade das erste Mal. Wo gehst du? Ja, was läufst du wieder nach? Hast du ja auch eine andere Pose in deinem Tick, oder? Oh, ich höre sie, ich höre sie. Hä? Ich höre sie überall. Oh, unten. Oh mein Gott, bei mir. Oh shit. Was haben die? Tech 9 gehabt? Wo ist P90 überhaupt? 2003, 5, okay. Ja, nochmal eine Runde müssen wir machen. Ja. Und dann ist die Frage, ob wir Ah, gehen sind da. Wir wollen Reset oder nicht. Mensch, komm mit wieder her. Wieder Uno oder bei mir? Shit. Oh, da hinten. Man muss nachladen. Hat der Smoker? Ja. Ah, der ist tot. Ich hab keine Ahnung, wo der andere ist. Ist er nicht im Smoke? Ja. Jetzt Ah nein, das bist du. Ich hätte gedacht, ich habe nicht im Smoke mitgeholt. Also holen wir's, hä? Wieder Fuck Uno. life. Ohne Ah, bei wieder. mir. Ich bin vorher weit. Alle? Ja. Nur einen können wegsprayen. Alle. Aber die haben sicher alle ein bisschen angehittet. Spray! Rocca! Rocca! Flash oder Scheiße, so. Mann. Ah, die haben da. Nicht meine P90 genommen. Ja, voll, da. Guck, wie der hängt, Mann. Hängt er bei dir auch? Jetzt ist er weg. Ja, dann hängt er halt. In 0,50, gell? Uno, uno, uno. Ist ja noch keiner. Hä, Hure unten. Oh, ja, ich weiss nicht, ich höre es amigs unten und dann kommen jetzt von dort. Also wenn ich unten sage, kommen sie jetzt amigs von dort. Okay. Die haben Scout und AK schon her. Bei mir. Kann ich ihnen nicht? Der geredet! Nein, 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 nein! Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Den muss haben. Nein. Ich sehe nur einen. Wenn der Himmel rot ist. Gruß Alexois. Ah, Lade mit den mal. Natives nicht killen, gell? Ja, ich weiß, ich weiß. Hä? Das ist sicher anders so. Really? Really? Der steckt doch irgendwo fest, Mann. Der König kommt von da. Schön. Hey, gut gemacht. Ja, jetzt nochmal 5. Na, easy, Mann. Hey, das sind ja easy Missions, hey. Ich mache nicht parat. Hinten, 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 hinten. Ja, oh shit. LOL! In Insta Headshot gefressen. Rechts ist auch noch einer! Mit einer Deagle! Wow! Hast du gesehen, was das für scheiß Ninjas sind, ey? Wow! Oh mein Gott. Ja, geil gewesen, hey. Easy, die Mission. Hey, wir können schon kaufen. Ja. Ja, sorry, aber das wäre jetzt echt easy gewesen. Ja. Bis auf den Ninja. Und hat da kann ich einen Headshot verpasst. Jumpt er noch so behindert? Ja. Weißt du, ich überlegen. Der Weg hat es gestern angenervt und nicht hinter ihm gelegt. Ja, ich hätte das Game deinstalliert. Ich meine, es ist jetzt schon fast möglich, es zu deinstallieren. Hä? Hä? Da bei mir, da bei mir, da bei mir. Ja. Jo. Noob. Nein, lernen wir doch, Mann. Ah, der glaube ich dir. Die sind einfach nacheinander gestanden. Ist doch easy, das Game. In die ersten zwei Runden sind easy. Noch das Cola-Fröschli drauf. Boah, der hat ja auch schon lange nicht mehr gehabt. Da war in meinem Stammkiosk gewesen. Gerade eingepackt. 25 Stück. Ich dachte, du sagst 25 Stutz. Wäre ein bisschen teuer, ey. Ja, bei mir. Oh shit, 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 muss nachher laden. Und nicht auf dich. Was machst du? Ja, jetzt willst du den holen. Ah, der Piss gerannt, Mann. Dann holt er es noch wieder. Aber dann gebe ich dir eins. Ja, ich bin ja weggegangen, weil ich gewusst habe, du holst den noch. Ja, hure. Unten, unten, unten. Was so noch? Ja. Scheiße. Bist du gestorben? Ja. Stand Kommt, down, ja. kommt rauf. Nice. Da stirbst du viel, hä? Oder ein bisschen Propangas, Oripack. Hä? Das klingt so nach. Wo ist der Ort hier? Wo weißt du das? Griechenland? Keine Ahnung. Ja, ziemlich sicher Griechenland. Café Oh Serie, ja, das ist doch ziemlich sicher Griechenland. Ja, Griechenland. Bei mir, bei mir. Oder? Oder bist das du Mhm. gewesen? Nein, bei mir. Oh shit, ich bin low as fuck. LOL! Ich bin der Einzige, der Headshot kassiert! Oh mein Gott. Ich bin instant low gewesen. Ja. Und die Runde ist Fuck, man. Really? Ja. Sicher. Das kann doch nicht sein, Mann. Das sind Bots, ey. Wieder bei mir. Ja, aber am Anfang ist easy. Alle weggesprayt habe ich sie. Alle. Oli, ey, ich bin Gangster, ey. Schau, wie der eine da liegt. Ja, bei mir Das ist vorher auch. So gestanden, gell? Nein, bei mir hat so ein Affe, hat eine Hand unter der Achsel gehabt, die andere auf dem Kopf. Ja, bei mir ist er voll gestanden, so schräg. So, und hat einen Moonwalker gemacht. Ich höre wieder bei mir. I'm on the way, on the way. Oh. Nicht um die Führerschein kommen. I got this, Die bro. andere Seite schon. Schenke dir. Stand er auch da? Ah ja. Oh, sorry. Es ist Sound direkt auf. Ding, ding. Kann nicht. Doch, warte, ich höre. Ja, wieder bei mir. Wieder, hey? Mhm. Ja, jetzt werde ich zurückkommen. Alle. Ja. Oh, Rocker, Zeit auf, Rocker, Zeit auf, Rocker, Zeit auf, Rocker. Zeit auf. Nicht so viel, hey. Eins. Schau, schau da, wieder. Er macht wieder den Ja. Moonwalk. Das ist so geil. So, jetzt die letzten fünf. Komm, Rocker, das schaffen wir. Moment. Ich kaufe schon mal Flashes. Ah, stimmt, Mann, das kann ich auch kaufen. Ich höre nicht mehr. Hörst du wieder bei mir? Oh, Mann. Aber hinten sind's. Ja, oh, safe. Sind schon dort. Oh mein Gott. Seh nicht. Ja, nicht. Ich hab Angst, dass wieder einer jumpt. Der letzte ist noch da. Oh shit! Kill mit dem. Ja, geh wieder kneifen. Ja, ich würde sagen, danke fürs im Zuschauen. Ja, merci. Und hey, habt einen schönen. Und alle Runde Mitleid wegen Vega. I will remember you. Will you remember me? Ja, ist gut. Vega ist schwul. Der Meinung bin ich auch. Auch schön.